Es war ein früher Morgen und Pippi war mit ihren Arbeiten beschäftigt. Putzen, fegen und den Schornstein säubern. Pippi! Tommy und Annika! Wie nett, dass ihr vorbeischaut. Also, wir haben uns gefragt, was wollen wir heute machen? Ich weiß nicht, was ihr vorhabt, aber ich kann jedenfalls nicht faul herumsitzen. Ich bin nämlich ein Sachensucher. Und ein Sachensucher hat niemals eine freie Minute. Ein Sachensucher? Was ist das? Jemand, der Sachen findet natürlich. Was sollte es sonst sein? Was für Sachen denn? Alles Mögliche. Goldklumpen, Straußenfedern, ganz kleine Muttern und sowas. Aber nun schnell, schnell, bevor noch andere Sachenfinder hier herumschnüffeln und all die herrlichen Goldklumpen in dieser Gegend einsammeln. Tommy und Annika fanden, dass es ganz nett klang und wollten auch gern Sachensucher werden. Aber Tommy sagte, er hoffe, dass er einen Goldklumpen und nicht nur eine kleine Schraubenmutter finden würde. Tommy und Annika beobachteten Pippi, um zu sehen, wie ein Sachensucher sich zu verhalten hat. Und Pippi lief von einem Straßenrand zum anderen, legte die Hand über die Augen und suchte und suchte. Wie merkwürdig. Ich war ganz sicher, dass ich gerade einen Goldklumpen gesehen habe. Aber darf man wirklich alles nehmen, was man findet? Ja, alles, was auf dem Boden liegt. Sieh mal, der da liegt auf dem Boden. Nein, Pippi! Wir können doch keinen alten Mann mitnehmen. Was sollten wir denn mit ihm anfangen? Was wir mit ihm anfangen würden? Den könnte man zu vielem gebrauchen. Wir könnten ihn in einen kleinen Aninchenstall setzen, anstatt eines Kaninchens, und ihn mit Löwenzahnblättern füttern. Aber wenn ihr nicht wollt, ist das auch gut. Mich ärgert nur der Gedanke, dass vielleicht ein anderer Sachensucher kommt und ihn klaut. So etwas habe ich ja noch nie gesehen. Was für ein Fund! Man kann nie genug Büchsen haben. Pippi fand, dass man Büchsen zu vielem gebrauchen konnte. Wenn man Kekse hineinlegte, war es eine prima Büchse mit Keksen. Wenn man keine Kekse hineinlegte, war es eine Büchse ohne Kekse. Und das war natürlich nicht ganz so schön, aber so konnte man sie auch gut gebrauchen. Es sah bei einer so aus, als ob es eine Büchse ohne Kekse werden würde. Aber man konnte sie auch über den Kopf stülpen und spielen, dass es mitten in der Nacht war. Und das tat sie. Mit der Büchse auf dem Kopf wanderte sie wie ein kleiner Blechturm durch das Villenviertel. Und sie blieb nicht eher stehen, bis sie über etwas stolperte und auf den Bauch fiel. Das ist wirklich mein Glückstag! So eine süße kleine Garnrolle zum Seifenblasen pusten. Oder an einer Schnur um den Hals als Halskette. Oh, eine Halskette. Ich glaube, es ist jetzt Zeit, nach Hause zu gehen. Ach du meine Güte, wie ärgerlich. Da habe ich 2 so schöne Sachen gefunden und ihr habt gar nichts bekommen. Ihr müsst wohl noch ein bisschen weiter suchen. Alte Bäume sind mit die besten Plätze für einen Sachensucher. Tommy sagte, er glaube nicht, dass er und Annika jemals etwas finden würden, aber um Pippi den Gefallen zu tun, steckte er die Hand in eine Vertiefung des Baumstamms. Ein Notizbuch. Das ist aber komisch. Siehst du, es gibt nichts Besseres, als Sachensucher zu sein. Schreib dir das auf Seite 1 auf. Annika, warum greifst du nicht in den alten Baumstumpf? In dem alten Baumstumpf findet man fast immer Sachen. Was? In dem Baumstumpf? Natürlich. Oh, eine Kette. Ja, die kannst du dir um den Hals hängen vielleicht. Tommy und Annika standen eine Weile sprachlos da. So erstaunt waren sie. Nun wollten sie jeden Tag Sachensucher sein.
Eines schönen Nachmittags hatte Pippi Tommy und Annika zu Kaffee und Kuchen eingeladen. Wie schön ist es doch zu leben. Sie deckte zum Kaffee auf der Verandatreppe. Da war es so sonnig und schön und alle Blumen in Pippis Garten dufteten. Hallo, kommt her. Wir möchten mit dir reden. Oh, ich muss heute wieder einen Glückstag haben. Polizisten sind das Beste, was ich kenne. Gleich nach Rhabarbergrütze. Bist du das Mädchen, das in die Villa Kunterbund eingezogen ist? Im Gegenteil, ich bin eine ganz kleine Tante, die in der 3. Etage am anderen Ende der Stadt wohnt. Versuch nicht, Witze zu machen. Gute Menschen in der Stadt haben dafür gesorgt, dass du einen Platz in einem Kinderheim bekommst. Ich habe schon einen Platz in einem Kinderheim. Was sagst du? Wo ist das Kinderheim? Hier, ich bin ein Kind und das hier ist mein Heim. Also ist es ein Kinderheim. Und Platz habe ich hier. Reichlich Platz. Liebes Kind, das verstehst du nicht. Du musst in ein richtiges Kinderheim und brauchst jemanden, der sich um dich kümmert, gell? Kann man in eurem Kinderheim Pferde haben? Nein, natürlich nicht. Das habe ich mir gedacht. Na, aber Affen? Natürlich nicht. Das musst du doch verstehen. Dann müsst ihr euch von anderswoher Kinder für euer Kinderheim besorgen. Ich habe nicht die Absicht, dahin zu gehen. Du hast mit ins Kinderheim zu kommen. Und das augenblicklich. Fang mich! Ist das lustig, Fun zu spielen? Und wie nett von euch herzukommen. Begreifst du nicht, dass du in die Schule gehen musst? Wozu muss man in die Schule gehen? Um alles Mögliche zu lernen, natürlich. Was alles? Vieles. Eine ganze Menge nützlicher Sachen. Zum Beispiel Multiplikation. Weißt du, das 1x1. Ich bin gut 9 Jahre ohne Plutimikation zurechtgekommen. Da wird es auch weiter so gehen. Stell dir vor, wie unangenehm es für dich sein wird, wenn du mal groß bist und jemand fragt dich, wie die Hauptstadt von Portugal heißt und du kannst keine Antwort geben. Doch kann ich eine Antwort geben. Ich antworte nur, wenn es so verzweifelt wichtig für dich ist, zu wissen, wie die Hauptstadt von Portugal heißt, dann schreib doch direkt nach Portugal und frage. Übrigens war ich mit meinem Papa in Lissabon. Habt keine Angst, es ist nicht gefährlich. Nur lustig. Du, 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 du. Tada. Du, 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 du. Jetzt tauche ich! Die Polizisten hatten etwas verdutzt ausgesehen, als Pipi sprang, aber noch verdutzter, als sie auf dem Dachfirst entlang zurückbalanciert waren und die Leiter wieder runterklettern wollten. Jetzt wurden sie furchtbar böse und riefen Pipi, die unten stand und sie anschaute, zu, sie solle sofort die Leiter wieder hinstellen, sonst würde sie etwas erleben. Warum seid ihr so böse? Wir spielen ja bloß Fang. Und da soll man sich doch vertragen, finde ich. Also hör mal, willst du nicht so nett sein und die Leiter hinstellen, dass wir runterkommen können? Klar will ich das. Und dann können wir Kaffee trinken und es uns ein bisschen gemütlich machen. Aber die Polizisten waren wirklich hinterlistig, denn sobald sie unten waren, stürzten sie sich auf Pipi. Jetzt kriegst du's aber, du abscheuliches Ding!
Nein, jetzt habe ich keine Zeit mehr weiter zu spielen. Obwohl es ja ganz lustig ist, das gebe ich zu. Wartet mal. Was hat sie jetzt wieder vor? Wollt ihr probieren? Ui. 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 Diese Pippi ist wohl nicht richtig für ein Kinderheim geeignet. Am besten bleibt sie in der Villa Kunterbund wohnen. Und wenn sie in die Schule gehen will, kann sie ja selbst dafür sorgen.